Oder, oder. Wait a minute, früher war ich nur am Kiffen, alles drehte sich um Bruder. Meine Jungs und ich waren wie Cheech and Chong. Und ich dachte mir nur, alles lief beschissen, doch ich wollte es nicht wissen. Durch die Nacht auf Weiß und Bruder. 99 problems, but a bitch ain't one. Wenn wir kommen, gibt es Wodka, oh, wenn wir kommen. Bist du Opfer tot, wenn wir kommen? Ist die Party vorbei, denn wenn wir kommen, gibt's ne Massenschlägerei. Plusmacher und Jail, grüße gehen raus, my friend. Yes, yo, Plusmacher fand ich immer dope, so vom Sound, muss ich wirklich sagen. Plusmacher war mir nur zu viel Kuschpuffer. Da war, ich meine, keine Ahnung, wenn du halt nicht so darauf stehst, dass halt nur übers Kiffen gerappt wird und das einzige... Der einzige Sinn in den ganzen Tracks ist sich immer nur um Cannabis und ich bin so stoned und kiff und kiff und kiff und kiff und wenn ich nicht kiff, dann kiff ich und wenn ich nicht kiff, dann kiff ich. Irgendwann, keine Ahnung, verlierst du halt so den Reiz an der Mucke. Aber soundtechnisch gesehen fand ich es immer dope. Früher hatte er noch diese richtigen Boom-Bap-Beats. Heute kommt er da manchmal auf so ein bisschen mainstreamiges Zeug, was ich dann nicht so tight finde. Aber prinzipiell könnte diese Nummer mich echt abholen. Yeah, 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 yeah. Ja, das hör ich direkt oldschool, Digga, nice. Aha. Ja, ja. Ja, ja, ja. Das ist bestimmt so 88 Deutsch BPM, Alter, nice. Yeah. Ein neuer Tag beginnt mit deiner tätowierten Träne. Ja. Zwischen Plattenbau, Eigentum und Zombies ohne Zähne. Wie sind Jungs, die aus der Zombies ohne Zähne, die kenne ich auch noch aus der Klapsmühle, Digga. Yeah. Müssen was bewegen und da red ich nicht nur von ein paar Paketen. Verstehst du? Macher und. Ja, vom Flow auf jeden Fall richtig nice, Digga. Ohne Spaß, Alter. Ich würde mir halt manchmal, ich bin halt auch da zu sehr Reimfetischist, aber ich glaube, da komme ich bei Jail auf meine Kosten, Digga, der reimt ja auch eigentlich richtig geil immer. Ich würde mir halt mehrsilbige Reime wünschen, da fände ich es noch geiler, aber ansonsten finde ich es voll geil vom Sound. Mit deiner tätowierten Träne. Zum Beispiel Reim auf tätowierte Träne, da, und nicht Zombies ohne Zähne zu reimen, sondern irgendwas mit tätowierte Träne. Weiß ich nicht, ich durchfahre im Batmobil die Szene oder irgendwie sowas halt. Zwischen Plattenbau, Eigentum und Zombies ohne Zähne, wir sind Jungs hier aus der Gegend, müssen was bewegen und da red ich nicht nur von ein paar Paketen. Verstehst du? Bin Macher und kein Quatscher, lade den Laster, halte nix. Bin Macher und kein Quatscher, ich weiß nicht, ob ich die Pause dann schön finde nach lade den Laster. Dich nicht nur von ein paar Paketen, verstehst du? Bin Macher und kein Quatscher, lade den Laster. Halte nix von unserer Politik, du Kasper, mach Platzer. Farmbros, Pureis, Fahndung, Interpol. Beamte gucken zu, wie wir mit Cannabis die Mios holen. Bin Zeuge. Das ist vom Flow her richtig dope, Digga, ich sag dir ehrlich, Mann. Meiner Zeit zu allen Taten bereit. Hauptsache meine Gefühle und meine Seele sind frei. Ich bin PLUS, kauf mein THC. Wenn es draußen dunkel wird, gehen wir wieder Scheine zählen. Kein Zehner auf dem Rasen, du bist leid. Ausstieg finde ich ein bisschen plump. Wenn es draußen dunkel wird, gehen wir wieder Scheine zählen. Ja, es ist schon ein bisschen altbacken, so Zeilen irgendwie so schon mal gehört. Aber trotzdem nice. Auf dem Rasen, du bist leider nur ein winziger Regional-Linzkeeper. Fick deine Minz-Shisha, schnapp dir meine. Fick deine Minz-Shisha. Die Kredibilität der Straße, du hast nichts zu sagen, der Vertrag macht dich zum Sklaven. Wenn wir kommen mit Patrollen, geht das Hase umher. Hau ne Molle, zieh ne Jolle und du fragst dich nur wer. Bullen in der Leitung fangen uns ab und wir hauen sie. Plattenbau, Ostdecker, Hamburg, St. Pauli. Wenn wir kommen. Ab und wir hauen sie. Hamburg, St. Pauli. Wir kommen mit paar Knollen, geht das Hase umher. Wenn wir kommen mit paar Knollen, geht das Hase umher. Es hat auf jeden Fall schon eine richtig schöne Hook-Melodie. Was sagt ihr? Ich finde so der Hook, ist schon ziemlich nice, Alter. Hau ne Molle, zieh ne Jolle und du fragst dich nur wer. Jeden Tag high und wir steigern uns noch. Von Hamburg, ja, St. Pauli, ja, bis Plattenbau Ost. Ich hab gehört, du bist ne Mulle, zu Bullen soll man nicht friedlich sein. Das ist indirekt. Digga, ich hör wirklich, es gibt Rapper, den weiß ich nicht, wenn ich die feier, die catchen mich direkt schon beim Einstieg. Ich weiß gar nicht genau, was er hier sagt, aber das ist einfach so dope gerappt. Ja. St. Pauli, ja, bis Plattenbau Ost. Ich hab gehört, du bist ne Mulle, zu Bullen soll man nicht friedlich sein. Ich hab gehört, du bist ne Mulle, zu Bullen soll man nicht friedlich sein. Ja, auch dieser Binnenreim, Mulle und Bulle soll man nicht friedlich sein. Kreuzfeuer mit Ziegelstein, Beulerei in Friedrichshain. Kreuzfeuer mit Ziegelstein, Beulerei in Friedrichshain. Der kleine Bengel mit seinem Hund hat jetzt ein Wilderheim. Trag Schulter mir wie Bibelsein, hol Pulver ab und schieß mir rein. Bin der Scheiß. Das ist einfach drauf gerappt. Sein der Scheißer Mikrostoff dabei, das weiß der Krieg. Ja. Schimmert's blau dann hingehauen, Sprinter wie ein Streifenvito. Komm vorbei, Amigo, Paris für ne Ossi-Nutte. Party mit der Gotti-Truppe. Party mit der Gotti-Truppe, Bares für ne Ossi-Nutte. Todi-Sound, Kostenmucke. Kleiner Babbler, hast dein Leben lang kein Ding gewuppt. Der kleine Kleiner Babbler, hast dein Leben lang kein Ding gewuppt. Ey, das ist einfach so,
ich finde die Reimpattern nice, ich finde die Betonung von ihm geil. Und ich mag, dass es unglaublich viele Silben halt im Reim stehen. Das ist genau das, was ich am Anfang dieser Reaction halt bei Plusmacher so bemängelt habe oder nicht mal bemängelt, wo ich einfach gesagt habe, das würde ich mir wünschen halt so, ne? Das bedient er hier halt voll. Das mag ich einfach, Digga. Regional Hanskeeper, fick deine Milchshisha, schnappst dir meine Kredibilität der Straße. Du hast nichts zu sagen, der Vertrag macht dich zum Sklaven. Wenn wir kommen mit Patronen, geht das. Das Einzige, ich meine, das ist halt auch so ein bisschen. Ich bin mir relativ sicher, dass sie das nicht zusammen im Studio aufgenommen haben. Bei mir ist auf jeden Fall, ich finde, da ist ein Unterschied zu hören von Jail und zu Plusmacher. Die Quali von der Aufnahme finde ich von Plusmacher irgendwie professioneller. Die klingt irgendwie für mich fetter, die Audio-Quali. Es klingt halt auch echt so, als hätten die separat voneinander aufgenommen. Und deswegen gibt es teilweise dem Beat halt so, oder dem ganzen Ding mit dem Oldschool-Beat so ein sehr roughen, vielleicht auch sogar gewollten Oldschool-Touch. Aber in der heutigen Zeit, glaube ich, hätte man so, oder in Bezug auf die heutige Zeit, hätte man da schon noch ein bisschen mehr was rausholen können, so vom Mix und Master, so von dem ganzen Sound irgendwie. Hase umher, hau ne Molle, zieh ne Jolle und du fragst dich nur wer. Jeden Tag high und wir steigern uns noch, von Hamburg, St. Pauli bis Plattenbau Ost. Ich krieg ein Dolby von mir, weil ich den Sound mag, Digga.